Hallo zusammen. Heute machen wir das "Wer würde eher" und heute mit dem Freddy und mit dem Dani. Das ist jetzt richtig. Genau, Ja, ihr schön Gesichter drauf gemacht. Das ist der Fehler. Das ist Ja. Freddy. Das ist Dani. Und wie geht das Spiel, Freddy? Ja, jetzt werden Fragen gestellt und wir haben eine kurze Zeit zum Überlegen, wer würde eher, also wir fangen eine Frage in Bezug von "Wer würde eher bla bla bla". Nachher malen wir das Gesicht aus für einen rein. Nachher zeigen wir das gleichzeitig und dann begründen wir es uns jetzt. Nicht? Jetzt wir diskutieren drauf. Oder so. Ja, aber nicht, wir machen keine Arena-Show, oder? Schon. Einfach mal. Gut. Wer würde eher von einer alten Lehrerin angebrüllt werden? Hey, das ist Ja. Ja. 3, 2, 1. Was? Ey, das ist Liebling gewesen von mir, ey. Also, das hat mich immer gar nicht gehabt. Wieso hast du mich, als ob die mich jemals für dich anbringen? Ja, weil du und Nick die ganze Zeit dumm machen wahrscheinlich. Damals. Wer würde eher eine Woche ohne Nattel, PC und so weiter sein? Okay, mach das. 3, 2, 1. Nein, Komm mit. Da fragen wir mit der Begründung. Ja, genau. Ich will ich schon mal wieder selbstständig Arbeit auf Social Media müssen verzichten. Ist das Bier? Nein, aber das ist ein Anfang und ihr habt. Ja. Ich weiß Und nicht. wir hätten das nicht gemacht. Genau. Wow. Weißt du, ich habe etwas Brutales gemacht. Ich habe mal Instagram und Snapchat installiert. Nein, also, mir ist das gleich. Ich habe ja meine PlayStation 4. Steht das drauf? Nein. Ah, verflucht. Rocket League. Ja, gute Begründung. Ja, stimmt. Und du? Okay. Das ist einfach. Wer würde eher sich ein Tattoo lassen stechen? 3, 2, 1. Das ist einstimmig. Ja. Ja. Ich habe sowieso einen Plan, mit Qual mal zu machen. Nein, es gibt keinen Vlog. Das ist viel zu. Nein, für den gibt es wahrlich keinen Vlog. So, ey. Aber ich könnte so Tattoo-Update machen und das ist nice nicht. Das Update war eher ein Vlog. Nein, eigentlich nicht so. Ich muss mal zeigen und fertig ist. Also ja, ich habe ja wieder Begründung gegeben. Du? Ich hätte ja gar einen Punkt hier. Nein! Und ich habe jetzt fertig genommen, weil ich Künstler. Ich hätte einfach nur, weil ich scheine Tattoo-Plan kenne. Ich kenne meine Tattoo-Plan nicht. Ein fetter Drache hinten noch. Ach, jetzt nehmen wir Elefant vor. Was? So, aber weißt du, so ein Chinese Dragon. Chinese Dragon, Alter. So von der ganzen Wo man sieht, wenn ich. Slapping Dogs machen. Wo man sieht, weißt du, ich bin im Fight Club, weißt du, ich gehe wieder. Wer würde eher zwei Essiggurken in die Nase stecken? Das war's. Ja. 3, 2, 1. Die Statement. Ja. Kein Kommentar. Ja, ich finde das ein gutes Statement. Kein Kommentar. Wer würde eher nur mit Brille bekleidet streamen? Ja. 3, 2, 1. Wait, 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 wait. Wieso ich? Nein! Nein, nicht wegen dem! Nein, nein! Ich habe es so fertig gemacht. Ich habe die drei Brillen miteinander verglichen und mir die von Freddy am besten gefunden. Streamable. 1, Freddy. Was hast du durch seine Aussage, wenn er gemeint hat, ich habe was gesehen, von da aus nachher beurteilen? Ja, es geht. Man sieht ja die Brille. Das ist ja das Wichtige, das Detail. Und das geht ja im Stream. Okay. Da hast du was falsch verstanden. Just chatting. Geht nicht, wie jetzt soll? Ich könnte mir so vorstellen, weißt du, so ein geheimer Fetisch von dir. So. WM für ein Foto. Ich habe coole Art. Stimmt. Ja, das stimmt. Das stimmt. Du spielst gerade das Bild, ich sicher das raus. Ja. Danke für mich. Hat er Pedro genommen? Wieso? Und wie du gerade vorher gesagt hast, ich habe was gesehen, Mann. Und weißt du, du warst schon direkt. Hast du schon mal lecker gewesen? Hast du schon überlegen gewesen, ja, ich könnte das mal wirklich machen. Und dann war. Nein! Sicher nicht, ey. Du hast es. Next! Nimm mal das Gesicht an, ey. Weil er dir das wirklich nackt sieht. Wer hat gesagt, dass man dich nackt sieht? Da sieht man wie nicht Ja, der ist Chinese. wirklich nur mit Brille gewesen. Aber nur mit Brille, genau. Easy, weiter. Das letzte gesehen. Das letzte. Und dann deine Frage. Also, Schon neu. Kann ja nicht so dramatisch. Ja. Nicht zum Anfang. Wie von diesem Video schon längst geklickt, abonnieren. Abonnieren! Und vergessen nicht, die Glocke drauf zu drücken. Nicht vergessen, das Liken, wenn ihr mehr von diesen Videos seht. Kommentar hinterlassen, falls ihr eine so eine Frage habt. Wir sind offen für alles, wir sind wie eine Sozialstelle. Wir alle Probleme in schildern, wir machen ein lustiges Video daraus. Und eure Fragen. Ja, zum Beispiel auch Smoothie Challenge von Kevin. Ja. Nein. Gut. Kann ich auch nichts mehr machen. Weißt du, ja. Gut, easy. Dann mal. Peace out, Alter. Peace out, Alter. Sollte geregelt.